Jetzt machen wir einen feinen Dessert, natürlich vom Grill. Und ich mache ihn nicht selber, für das habe ich extra eine Dessertspezialistin mitgebracht. Jetzt kannst du mir sagen, was brauchst du? Das ist super. Also ich habe welche schon geschnitten vorher, aber du hast sogar gewünscht, wir sollen noch eine jetzt hier machen. Gell? Dann brauche ich mein Schneidbrett, ich brauche mein Messer. Und wenn du mir so eine Schüssel hast, weißt, dann kann ich gleich den Rest vom Perfekt, ich ganz schnell holen. Wir brauchen dafür natürlich das Dessertgewürz, oder? Dessertgewürz, ist ganz klar. Vorsicht. Vielen Dank. Da nimm das Schüssel auf die Seite. Es räuchert hier hinten, weil es sind schon andere Sachen auf dem Grill. Da kannst du die anderen Grillvideos schauen. Es gibt ganz viele spannende Sachen. Ich habe die Ananas so im so Schiffli geschnitten. Ah, fantastisch. Das war schon eine kleinere gewesen, aber anscheinend hast du Hunger und hast eine größere gebracht. Mach hier Platz. Ich finde immer wichtig, dass es auch ein Dessert gibt, das aber dann auch wieder vom Grill kommt. Weil die Frau soll ja grundsätzlich an diesem Tag nicht arbeiten. Und wenn ihr jetzt gut zuschaut, ah, verstanden? Oh, das sieht nicht so wunderschön aus. Da gibt immer wieder, wenn man hier Ananas kauft, oder? Ich schneide nochmal raus. Ja. Da habe ich schon ein bisschen schönere. Ah, weil es nicht so schön gel ist. Haben genau. Okay. Also hier ist am Rand schon gel. Jeder macht anders. Ich würde jetzt nicht wirklich so der ultimative Methode geben. Ich weiß selber nicht, wie es richtig ist. Ich mache einfach so, wie es für mich am einfachsten ist. Ich tue den schön an. Das ist schön. Schneide ich auch noch mal hier ein. Bin zu wenig gewesen. Da kann ich auch nicht helfen. Sehr schön. Und jetzt, ich nehme einfach so raus. Ich weiß, die Asiaten sind so gut in denen, gell? Ja, das stimmt. Dort ist es wirklich ein Kunstwerk auch. Genau. Ich schneide es zuerst so, dass ich weniger Verlust habe. Und dann merkt man, es bleibt so die. Ein Ananas ist das Sammelfrucht, gell? Und das sind so jede Früchtli quasi so. Ah, jeder so Ding ist ein Frucht. Wie eine Himbeere. Wie ein Himbeere, ja. Könnte man so sagen, ja. Und ich habe 4 Sterne geholt. Okay. Himbeere kann man einfach das Ganze essen, gell? Bei der Ananas ist es ein bisschen schwieriger. Und das, wenn man das so lässt, ist genau das, was teilweise man im Mund so ein bisschen, es pickst. So, gell? Es gibt so ein Pixel so von den Dingen. Das sind auch die Samen, also von der Urananas quasi, hat man da noch Kerne. Ah. Ah, da hat sogar, guck mal, da hat der Kerne, jetzt erzähle ich keine Geschichte. Ah, da könnten wir jetzt einen Ananasbaum pflanzen. Anderes würde schneller gehen. Also, und vor allem hier, wir haben noch nicht so Temperatur. Und jetzt ist die Sache, wie jeder anders macht. Also da kann ich noch ein bisschen mehr raus. Noch ein bisschen mehr, das, was nicht mehr schön ist, oder? Es ist echt schwierig, Ananas zu kaufen hier. Man weiß nie, wann sie reif sind, wann nicht, oder? Ja, wenn man halt auch die Saison nicht kennt, oder? Wenn man plant, würde ich sagen, wenn man in der Schweiz ist oder hier in der Gegend, wäre besser, man kauft eine Woche vorher. Oder man weiß, ich brötel am Samstag, dann kaufe ich ein paar Tage vorher. Und meine Logik ist, man sieht, dass diese Sammelfrüchte, die haben so ein bestimmtes Schema. Siehst du, da haben so eine Linie. Und ich gehe dahin. Ich schneide nicht so alles Du weg. Aber ich mache Finger so. Bist so gut? Ja, mache ich. Entschuldigung, wenn ich drin geredet habe, aber... Das ist wichtig. Die Finger braucht man noch, gell? Ja, zum Abwaschen. Entschuldigung. Teilweise höre ich einfach nicht. Ich lerne jetzt von den Männern, weißt du, das selektive Gehör. Ah, weg. Weißt du, ich könnte auch jeden einzeln, aber so komme ich schon auf die Linie so und mache so. Aber bitte, das ist nicht das Richtige, das perfekte Methode, ist einfach meine Methode. Wenn du besser kennst, einen anderen, was könnte der Mensch dahinter machen? Einfach unten dran kommentieren, reinschreiben, wir sind immer gespannt auf Hinweise. Genau. Aber wir wissen jetzt schon, dass das, was am Schluss rauskommt, eine Bombe wird. Warum genau? Sage ich euch, wenn ihr jetzt die Däumchen aufhebt und am liebsten den Kanal abonniert, weitere Rezepte folgen und das hier. Delicious. Ich finde, so gibt auch einen schönen Effekt. Nicht so schön, wie eben so die talentierten Asiaten teilweise machen. Da ist dann ein bisschen Haut, so Hautschale noch. Ah, hast du Angst um meinen Finger, gell? Ich merke. Ja, leicht, ja. Ist einfach so, vor allem die Ananas würde wahrscheinlich... Wenn es fest blühtet. Sieht die Ananas nicht mehr so gut. Genau, dann wird sie rot, nicht gelb. Also wenn man ganz gute Ananas hat, daher muss man nicht verlieren, da kann man noch einen Saft draus machen. Einfach ein Mixer, ein Shaker. Oder man kann auch essen. Oh, excusez. Ich lang da auch schon zu stoppen. So, Super. Meinst du, ist das gut? Mega schön. Mega schön. Mach mir hier ein bisschen Platz. Meinst du, würdest du sie jetzt noch in der Mitte halbieren und dann vierteln? Das ist die Idee, weil Ah, jetzt. Das ist die Sache bei dem Ananas, die wir hier kaufen. Die haben so diese, ich mache so, damit es wirklich keine Unfälle gibt. Diese, ich glaube, man sagt Strunk zu denen sogar auf Absolut. Deutsch. Gell? Absolut. Und das ist hart. Und wenn wir nachher die Ananas nur schnell, schnell auf dem Grill wollen machen, dann nehme ich das weg. Jetzt muss ich selber aufpassen, es ist rutschig. Ja, das schneide ich weg. So viel wie nötig, so wenig wie möglich. Und dann habe ich die Ah, Schiffli. okay, ja, das stimmt wieder Holz. Siehst du, dann gibt es so einen Effekt, so, wenn ich das schneide Jetzt habe ich es einigermaßen. verstanden. Die Mega habe ich schön. nicht, weil die haben wirklich weniger so von den Dingen. Und kann ich so vorbereiten. Das mache ich jetzt mit allem. Darum habe ich Spezialisten mitgenommen, dass er auch wirklich etwas lernt. So schnell wird man Spezialistin. Ja, und Dessert-Spezialistin ist ein schöner Job. Ja, fantastisch. Ich würde sagen, ich bin Spezialistin Dessert essen. Das weiß jeder, der mich kennt. Dafür bin ich berühmt. Achtung, Finger. Achtung, Finger, guck mal. Dann machen wir die Größe so. Strünkeli weg. So, haben wir jetzt genug Ananas? Jetzt Für ist uns. fantastisch. Für uns zwei und für alle, die da noch zuschauen. Wie wir das noch auf den Grill tun. Gib uns ein paar Minuten, wir sind gerade zurück. Genau. Hey, ist mega schön gemacht. Wirklich schön. Es sind zwei verschiedene Farben, gell? So cool. Sehr schön. Schon sind wir zurück und jetzt machen wir den feinen Dessert fertig. Dir danke nochmal fürs schöne Schneiden. Jetzt machen wir das relativ einfach. Und zwar habe ich noch etwas Spezielles vorbereitet. Da bin ich gespannt. Extra so einen Halbmond mitgenommen, damit wir nachher auch etwas flambieren können. Ich nehme da bewusst die, die, Ah, ein bisschen, der ist ganz schön. Die nicht so schön, also die sind schön, schön geschnitten, aber nicht so gel. Denen möchte ich gerne noch ein bisschen Geschmack einhauchen. So, die zwei tue ich jetzt kurz. Dankeschön. Ja, so mache ich auch etwas hier. Fantastisch. Da tun wir ein bisschen Honigmarinade drauf. Er meint das ernst. Ganz viel. Honigmarinade. Ja, und dann tun Honig ist süß, aber alles andere, was hier drin ist, ist nicht süß. Schau, jetzt haben wir die ganz schön eingeschmiert mit Honigmarinade. Soll ich da drehen? Willst du auf der anderen Seite auch? Nein, nur auf Nein, der da Seite. lange. Eine Seite ist super. So, Okay, habe ich nichts tipptopp. gesagt. Jetzt würde ich vorschlagen, das sind nachher auch die, die wir flambieren gleichzeitig. Aha, mit dem Hausschnaps. Genau, habe extra den Stedi Hausschnaps mitgenommen. Ist feiner Cognac drin. Den brauchen wir nachher noch zum bisschen flambieren. Aber wir haben immer wieder auch Gäste am Tisch, die sagen, ah nein, flambieren, weißt du, und Alkohol und überhaupt. Für die tun wir die jetzt einfach auf den Grill. Das heisst, du darfst jetzt die zwei auf den Grill tun. Du hast nämlich den Pinsel auf die Aber Seite. ich bin. Also, Stein, du musst mir sagen, wo? Willst du oben, willst Ich du würde unten? die oben drauf tun. Gerade so. So, auf dieser Seite. So ist perfekt. Hier, genau. ist gut für dich. So ist sehr gut. Seht ihr? Ganz einfach. Sogar ich kriege es hin, hat er damit wollen sagen. Ich mache in dieser Zeit hier, wo noch ein paar mehr sind, die tue ich unten auf den Grill, dass die ein bisschen schneller gehen, damit wir auch schnell einen feinen Dessert haben. Ah, und das Dessertgewürz kommt nachher drauf. Genau. Ich tue es nachher drüber streuen, weil es ist jetzt hier wirklich süttig heiß. Der Grill ist jetzt auf Ja, es ist wirklich 250 Grad, weil wir möchten ja nicht noch lange warten auf den Dessert. Nein. Das ist auch daheim, wenn ihr Gäste habt. So. Ich wollte nicht warten aufs Dessert, muss ich ganz ehrlich sagen. Gut. Also es hat sogar Flammen. Wow. So, dann. Es riecht, Entschuldigung, wie Zuckerwatte. Zuckerwatte. Ich mache einen Moment zu, damit das schön karamellisieren kann. Ah, Zuckerwattieren. Genau. Und wir melden uns gerade nochmal. Patricia, meinst du, sollen wir schnell hineinschauen? Ich würde ja sagen. Nur, dass ich das schon wieder rieche. Wow. Sie sehen jetzt selber, sie werden langsam wunderschön farbig. Ich tue jetzt die einmal drüllen, Oh, damit schön. wir da ein bisschen die Farbe sehen, vom Rost, das jetzt schön überkommt. Willst du nochmal Herdöpfel? Oh, Herdöpfelgewürz? Steht die Dessertgewürz drauf? Ich würde noch ein bisschen drauf tun. Aber Vorsicht, es riecht ist sehr immer so. heiß da. Ja. Uhuhu. Ist noch heißer, als ich dachte. Sehr gut. Ich will das wieder riechen, weißt du? Da sind die, die mariniert sind. Sehr gut. Das sind auch die zwei, die wir nachher super flambieren. Jetzt machen wir noch mal einen kurzen Moment zu. Und Ich melden hole uns gleich Besteck in dem Fall. Oh, das wäre super. Also, Patricia, jetzt geht's weiter. Für dich auch. Schau schnell. Dann wir den Grill aufmachen. Wow. So. Und jetzt sehen wir, wie wunderschön dass die geworden sind. Auch die Wirklich schön. Marinierten. Auch die, die nicht so, oh, hat gespritzt. Auch die, die nicht so schön gewesen sind vorher. Genau. Oder die haben jetzt viele Jetzt haben sie schöne Farbe. Schöne Farbe, oder? Also eigentlich sind sie jetzt so ein bisschen wie, ja, sind wir ehrlich, so ein bisschen braun brennt und schön Die eingecremt. sind jetzt wie so. Schau mal, Gut. fantastisch. Jetzt zeigen sie so, iss mich. Richtig. Vorher waren sie noch nicht so weit. Und jetzt würde ich die drei hier oben würde ich noch gerne flambieren. Ah, mit Dessertgewürz und mit der Marinade machst du getrennt, okay. Genau. Dann Und haben du wir willst mit den Schnaps Ja, da flambieren? natürlich. Tun wir ein bisschen Hausschnaps drauf. Jetzt kann es sein, dass ihr das erste Mal im Fernsehen oder im YouTube seht, dass ein Grill explodiert. Ich gehe auf Sicherheitsabstand. Bleibt dran, gebt uns jetzt schon ein Like. Dann haben wir das einfach sicher verdient. Sicherheitsabstand. Ja, ich würde jetzt einfach so ein bisschen drüber tröpfeln, weil eigentlich hat es einfach zu fest. So, wow. Wow. Aber machen wir nochmal. Noch einmal. Juhu! Jetzt brennt's wunderbar. Habt ihr gesehen? Ganz zum Schluss haben doch alle Freude Brötchen. Feuerwehr ist ganz in der Nähe übrigens. Sehr gut. Meiner Meinung nach sind sie jetzt parat. Meine Meinung nach kann ich nur sagen, wenn ich es probiert habe. Also, dann tun wir das gerade machen. Ich nehme die Flambierten auf den einen Teller. Das ist gut. Also das ist jetzt quasi für Nicht-Kinder. Auf die musst du am meisten gespannt sein. Wir müssen mal schauen, wie schön das sie aussieht. Das ist die schön, die Patricia geschnitten hat. Das ist eine Baby-Ananas, darum ist sie schön gelb. Das ist eine konventionelle und das ist auch eine konventionelle mariniert. Die Patricia auch geschnitten hat. Die selbstverständlich. Nicht, das heisst, ich habe hier Übrigens, nur hier sie hat sie gestanden. hier so schön eingeschnitten, aber das wisst ihr ja noch, wenn ihr vorher zugeschaut habt. So, Oh, die sind aber auch Schau mal. super. Wow. Mega schön geworden. Und so bleibt die Küche wirklich kalt. Man muss nicht mal Dessert machen. Mein Papi hat immer gesagt, der Mann soll doch einmal im Jahr der Frau die Küche abnehmen. Und so Das machen heißt, wir das gibt das bis nur heute. einmal im Jahr. Je nachdem, was für einen Mann hast. Ich brötle für meine Frau mindestens einmal im Monat. Darum ist meine Frau immer noch meine Frau. Ja. Jetzt, Schon warte, lange ich ist tue sie. schnell ein bisschen zuschneiden. Okay. Hä? Ich mache da einfach ein paar Stückchen, weil den Rest müssen wir ja, dürfen wir wieder abgeben. Es kommt darauf an, wie schnell die anderen sind. Genau. So. Jetzt haben wir da schon mal für je zwei. Mit Marinade, ohne Marinade, flambiert, nicht flambiert. Genau. Also jetzt haben wir etwa dreiviertel Stunde zu probieren, aber du darfst gern bereits ein Abo da lassen. Du darfst auch schon ein paar Like-Button drücken, Kommentare reinschreiben, wenn du gern auch mal da dabei wärst und würdest probieren. Das ist sicher heiß. Wir haben bereits über 70 Videos auf dem Kanal. Einfach unter youtube.com/stedi ein bisschen kommentieren und tack, bist du da in der Sendung und kannst auch probieren. Patricia, ich kann es kaum erwarten. Es riecht so gut. Es riecht wirklich so fantastisch. Ah, du brauchst auch einen Gabel. Dankeschön. Ich werde wirklich probieren. Deswegen bedanke ich mich jetzt schon bei dir, dass du bis am Schluss dabei geblieben bist. Und ich würde mich freuen, dich nächstes Mal wieder dabei zu haben. Und danke, ich probiere. Es riecht so gut, es muss Ich gut. möchte dich auch wieder dabei haben, liebe Patricia. Danke vielmals. Wow. Heute ist Entschuldigung, es ist besser, als ich mir vorgestellt habe. Das sind die Flambierten jetzt, gell? Die Blick, ewige Liebe, wenn ihr es gleich möchtet machen für uns. Im Grillpublikum daheim, dann macht einfach das Gleiche. Das Rezept habt ihr oben oder unten. Folgt dem Kanal, lasst uns ein Like da und bis nächstes Mal. Ciao zusammen, schönen Abend. Ich komme wieder. Komm schon mal, musst du den probieren.